Meine Seele singe wohlauf und singe schön, dem, welchem alle Dinge zu Dienst und Willen stehen. Ich will den Herrn droben hier preisen auf der das beste Teil, das höchste Gut erlesen, den schönsten Schatz geliebt, sein Herz und ganzes Wesen bleibt ewig unbetrübt. Hier sind die starken Kräfte, erschöpfte Macht, das weisen die Geschäfte, die seine Hand gemacht. Der Himmel und die Erde mit ihrem ganzen Heer, der Fisch und Zelge im großen wilden Meer. Hier sind die treuen Sinnen, die niemand Unrecht tun, all denen Gutes gönnen, die in der Treue ruhen. Gott hält sein Wort mit Freuden, und was er spricht, geschieht. Und wer Gewalt muss leiden, den schützt er im Gericht. Er weiß viel tausend Weisen zu retten aus dem Tod. Er nährt und gibet Speisen zur Zeit der Hungersnot. Macht schöne rote Wangen oft bei geringem Mahl. Und die da sind gefangen, die reißt er aus der Qual. Ach, ich bin viel zu wenig zu rühmen seinen Ruhm. Der Herr allein ist König, ich eine welke Blum. Jedoch, weil ich gehöre, gen Zion in sein Zelt, ist's billig, dass ich mehre sein Lob vor aller Welt. Denn der Herr wird sich wieder über dich freuen, dir zu gut, wie er sich über deine Väter gefreut hat. Am Ende der Wüstenwanderung, kurz bevor das Volk Israel in das Land einzieht, das Gott ihm versprochen hat. Gott erinnert noch einmal an alles, was gewesen ist. Gott erinnert an die Gebote, die er gegeben hat, und fordert auf, sie zu erinnern und zu halten. Und Gott kündigt an, was kommen wird. Es wird gut. Und es wird auch anstrengend sein, der Weg, der vor den Menschen liegt. Etwas Neues,
etwas Unbekanntes, noch nie Dagewesenes liegt vor ihnen. Es wird Mühsal bedeuten, es wird Auseinandersetzung bedeuten und es wird Glück bedeuten. Ich will mich wieder über dich freuen, dir zugute, sagt Gott. Gottes Freude an uns, uns zugute. So ist das mit der Liebe. Wenn ein Mensch den anderen liebt, dann tut er sich selber etwas Gutes, aber doch mehr dem, der geliebt wird. Wer einen anderen Menschen liebt, der vergisst sich selber, weil die Liebe zum Menschen so groß ist. Und Gottes Liebe, seine Freude dient uns. Sie dient uns zum Leben. Er wendet sich uns zu. Wenn er sich an uns freut, dann heißt das, er ist mit seinem Herzen bei uns, geht unseren Weg mit uns. Er freut sich mit uns, wenn es uns gut geht. Er ist traurig mit uns, wenn wir traurig sind. Er ist bei uns auf unserem Weg.